Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich bin der Allrounder Ari. Wenn dich Bauthemen interessieren, dann bist du hier bei mir genau goldrichtig. Abonniere gerne meinen Kanal und aktiviere die Glocke, um nichts zu verpassen. Mein heutiges Thema ist Schornstein bzw. Kaminbau. Wenn es dich interessiert, dann bleib dran, es geht gleich weiter. Der Kaminbau bzw. der Schornsteinbau ist eine sehr wichtige Angelegenheit bei so einem Hausbau, denn man hat in der Regel nur einen oder auch, so wie sich das in der Zukunft alles so entwickelt, vielleicht auch gar keins. Es kommt immer drauf an. Früher war ein Haus ohne Kamin kaum vorstellbar, denn es war egal, ob man mit Öl oder Gas geheizt hat oder auch natürlich mit Holz und Kohle sowieso, aber letztendlich meine ich jetzt die zwei Fällen mit Gas und Öl. Das war gang und gäbe, dass man da einen Schornstein gebraucht hat. In der Zukunft geht alles mehr so Richtung Wärmepumpen, was jetzt schon ja der Fall ist. Daher sieht man immer mehr Häuser ohne Kamin, außer die natürlich, die noch mit Gas, Öl oder auch mit Holz bzw. Kohle. Da wird es weiterhin bestehen bleiben, denn ohne Kamin wird das Ganze hier mit Holz und Kohle nicht funktionieren. Lassen wir uns überraschen, was die Zukunft mitbringt. So, was ist so zu beachten beim Kaminbau? Es geht schon los natürlich vom Standort. Wo soll mein Kamin idealerweise im Haus stehen? Zur Faustformel ist es, dass es auf jeden Fall in der Nähe so nah wie möglich an den Ofen sein soll. Ja, also es sollen jetzt keine weite Strecken zwischen den Schornstein und den Ofen sein. Dann soll es idealerweise auch in der Nähe von einer Wand sein, nicht unmittelbar von brennbaren Teilen. Das wäre so schon mal so das Grobe. Dann möchte ich euch ans Herz legen, euch rechtzeitig mit diesem Thema zu beschäftigen. Was ihr euch für ein Schornstein aussucht oder braucht, ist immer abhängig davon, was ich für einen Ofen habe, welche Befeuerungsart, Anlage ich habe, und das sollte man zeitnah vor Baubeginn idealerweise alles klären. Und da würde ich euch auch empfehlen, euren Bezirksschornsteinfeger da zu Rate zu ziehen, weil letztendlich ist er derjenige, der auch den Kamin abnimmt und das letzte Wort hier zu sprechen hat. Das heißt, es wäre schon vom Vorteil, mit den Bezirksschornsteinfeger alles vorher zu klären. So, wir haben bestimmte Abstände einzuhalten zu brennbaren Materialien von mindestens 5 cm. Dann ein Kamin sollte je nach Dachform, dafür gibt es Tabellen und dafür kennt sich der Bezirksschornsteinfeger auch aus, da kann man mit ihnen auch Rücksprache halten, aber es soll mindestens 40 bis 50 cm über Firsthöhe sein. Ja, das heißt, mein Endstück oben, mein Rauchrohr über dem First, über das Dach, sollte mindestens 40 bis 50 cm rausragen. Dann muss ich noch wissen, es gibt sowas wie eine wirksame Höhe für einen Schornstein und die ist bei gemauerten Kaminen 4,5 Meter und bei Systemschornsteinen und Edelsteinkamine 4 Meter. Das heißt, diese Höhe bemisst sich vom Eingang des Rauchrohres vom Ofen
in den Schornstein bis zu den Schornsteinkopf oben oberhalb vom Haus. Also das heißt vom Eingang des Rauchrohres vom Ofen bis zum Schornsteinkopf oben. Diese Strecke sollte mindestens 4 bzw. 4,5 Meter sein. So. Dann hat ein Kamin in der Regel unten haben wir eine Reinigungsklappe, eine Reinigungsöffnung. Dann haben wir auch oben, jetzt hier sind wir schon im oberen Bereich, da sind wir schon mehr oder weniger im Spitzboden, im Dachboden. Da haben wir auch eine Reinigungsöffnung und dann haben wir letztendlich auch irgendwo unser Anschlussbereich für das Rohr vom Ofen. Wir haben hier einen einzügigen Kamin, das heißt, da ist nur ein Rohr drin, wie ihr schon bis jetzt gesehen habt. Wir haben in dem Fall einen quadratischen Rohr. Es gibt auch natürlich runde Rohre. Das ist vom Hersteller zu Hersteller verschieden. Jeder Hersteller hat, sage ich mal, seine bestimmte Formen. Der Mantelstein selber ist, möchte ich mal sagen, so aus Beton gemacht. Das Rohr selber ist aus Schamottrohr. Die Rohre innen drin werden mit einem speziellen Säurekit verklebt und dann werden sie noch die Rohre mit speziellen Klammern noch fixiert, damit sie innerhalb vom Rohr oder innerhalb vom Kaminstein zentral sind. Natürlich kann ein Privatmann auch selber seinen Schornstein mauern, wenn er möchte, aber da ist so vieles zu beachten, dass ich persönlich das nicht unbedingt empfehlen würde. Weil wie gesagt, letztendlich, wenn alles fertig ist, muss das Ganze durch den Schornsteinfeger abgenommen werden. Und wenn er da das nicht abnimmt, dann war die ganze Arbeit umsonst. Und ein Kaminmauern muss schon, sage ich mal, sehr sorgfältig gearbeitet werden und sehr sauber. Vor allem innerhalb von den Rohren, diese Säurekit, es muss schön kraftschlüssig aus der Fuge raustreten und dann muss man die auch schön sauber abwischen, damit hier keine Rütznasen entstehen, wo dann letztendlich sich der Ruß mit der Zeit lagern kann, so dass es zu Problemen kommen könnte. Also daher würde ich das euch nicht unbedingt empfehlen, selber zu machen. Lasst da einen Fachmann ran, der sich da auskennt und ihr habt euer Ruhe und keine Kopfschmerzen. So, ich hoffe, ihr konntet aus diesem Video die eine oder andere Information für euch mitnehmen. Zum Schluss, wie ihr es von mir gewohnt seid, noch eine Kleinigkeit für die Lachmuskulatur. Geht Fritzchen zur Tankstelle und fragt: Wie viel kostet ein Tropfen Benzin? Darauf der Verkäufer: Ein Tropfen kostet gar nichts. Fritzchen drauf: Dann einmal bitte tröpfchenweise voll tanken. Also ihr Lieben, ich wünsche euch was, habt schöne Woche und bis zum nächsten Mal, euer Ari. Ciao.